Herzlich willkommen bei Music Store TV. Ich stehe hier heute mit einem Gerät, das sicherlich alle schon mal irgendwie gesehen haben. Es handelt sich um die TB03 von Roland, was ein ziemlich authentischer und vor allem optisch sehr, sehr gelungener Nachbau ihres alten 1982 veröffentlichten Bass-Synthesizers TB303 ist. Die TB303 kennt man in erster Linie aus dem Acid House. Ursprünglich wurde sie mal konzipiert als Begleitautomat, um in einer Band einen Bassisten zu ersetzen, was aber kein Mensch gemacht hat, nicht zuletzt deswegen, weil die 303 ursprünglich sehr, sehr kompliziert zu programmieren war. Keine Band der Welt hat sich die Mühe gemacht, da irgendwelche Sequenzen rein zu hacken. Insofern ist die 303 damals ziemlich gefloppt und erst Jahre später haben Leute aus Chicago angefangen, für sehr wenig Geld so eine 303 zu kaufen und an diesen Reglern hier rumzuschrauben, um diesen ganz prägnanten, zwitschernden Acid-Sound, den wir heute kennen, damit zu spielen. Rein optisch sieht die TB03 sehr, sehr ähnlich wie die TB303 aus. Wir haben ein paar neue Funktionen, beziehungsweise es gibt jetzt ein Display, einen Value-Regler und ein Overdrive, also ein bisschen Distortion dabei und die Möglichkeit, ein Delay oder einen Hall-Effekt beizufügen. Die TB03 hat genau wie die TB303 zwei Wellenformen. Da hätten wir einmal den Sägezahn und es gibt die Rechteckwelle. So, und durch diese Regler hier haben wir jetzt die Möglichkeit, den Sound richtig zum Zwitschern zu bringen und das mache ich jetzt einfach mal. Wie schon erwähnt, gibt es auf dieser Seite mehrere Effekte. Den Overdrive, den hören wir uns hier mal an. Ja. Und es gibt die Möglichkeit, ein Delay beizufügen. Da gibt es die Möglichkeit, zwischen einem Tape-Delay, einem digitalen Delay und einem Hall-Effekt auszuwählen. Den Hall hören wir uns auch nochmal an. Der ist nämlich auch gar nicht so schlecht. Eigene Pattern damit zu programmieren ist glücklicherweise nicht ganz so kompliziert wie auf der ursprünglichen TB303. Es gibt zwar den originalen Programmiermodus für Leute, die es lieber klassisch haben möchten. Roland hat aber glücklicherweise auch einen relativ einfachen Programmiermodus mit hinzugefügt und den gucken wir uns jetzt mal an. Um ein Pattern zu programmieren, wechsle ich erstmal in den Pitch-Modus. Wir sehen jetzt hier, wir sind bei Step 1. Jedes Mal, wenn ich eine Note eingebe, springt das Ding einen Step weiter. Das heißt, jetzt habe ich prinzipiell ein Pattern programmiert. Klingt erstmal ein bisschen komisch. Wir haben jetzt aber die Möglichkeit, zu jedem Step einen Akzent oder einen Slide-Step zu setzen. Das heißt, hören wir mal genau hin. Das war es eigentlich schon. Pattern fertig. Ich kann im Nachhinein auch hier durchsteppen. Jedes Mal praktischerweise spielt er mir den Ton ab, der dort gesetzt wurde. Und wenn mir ein Ton hier nicht gefällt, sagen wir mal der hier, und ich möchte den ändern, dann drücke ich einfach eine neue Taste und dann ist der gesetzt und der steppt weiter direkt zu Step 4.
Es gibt außerdem die Möglichkeit, die Länge eines Patterns zu bestimmen. Das heißt, normalerweise sind 16 Steps Standard. Ich kann das Pattern aber auch verkürzen. Wie alle Boutique-Synthesizer hat auch die TB03 einen USB-Anschluss, über die sie einerseits mit Strom versorgt wird. Man kann sie aber auch direkt an den Rechner anschließen und da in einer hohen Qualität in jedes Musikprogramm, das es überhaupt gibt, einbinden. Und weil es so schön ist, schraube ich jetzt noch ein bisschen dran rum.